Hey Freunde vom Aufbau, willkommen zurück zum Teil 2, Anno 1800. Wir sind hier bei den Bauern gewesen, das letzte Mal. Wir machen hier gerade weiter. Ich bin der Zodi, schön, dass ihr wieder eingeschaltet. Auf dem Projekt Anno 1800 auf Schweizerdeutsch. So. Wir machen eben gerade weiter. Wir könnten schon in die nächste Stufe, aber ich habe gesagt, das wollte ich noch schnell sein, wollte ich noch schnell ausbauen, dass wir dann hier wirklich genug Bauern haben, die die können wir brauchen. Die können wir dann wirklich brauchen. Das Nächste machen wir dann gerade Lehm. Wir brauchen Steine für die Pflasterungen. Dann wir die Steine verpflastern. Zwischenzeit könnte ich eigentlich, ich brauche eigentlich nur Bretter. Ja, easy. Hier, die haben wir noch Häuser bauen. Ich baue hier nicht so über. Vielleicht kann man hier ganze Zoo herstellen oder die Ausstellung gerade hier. Keine Ahnung, ich weiß es noch nicht. Öl, das wird dann mega wichtig später. Es ist dann cool, wie man das Öl kann transportieren kann. Da sage ich noch nicht viel dazu. Genau. Gut. Hier schnell, ein bisschen schneller laufen. Wir brauchen hier einfach Brettchen. Ich will die alle aufmotzen da. Also, wie gesagt, viele auch schon bei den anderen, aber das lassen wir eben jetzt noch schnell. So. Kommen schon. Bretter. Abbügelt. Geben Gas. Ich finde, es ganz schnell ist nicht so schnell. Es dürfte ruhig noch ein bisschen schneller sein. Also, wenn man da nachher geübt ist. Die Flammen sind außer Kontrolle. Wo? Ah, dort. Ja, mobilisieren wir die gerade. Die gehen jetzt schon löschen dort. Vielleicht ist die bald mal, das ist echt eine gute Position. Das ist schon manchmal so gemacht. Ja, die löschen das schon. So, gut. Jetzt sind wir hier wieder auf langsamer. Packt ihr's? Hä? Da könnt ihr gerade ein Ding machen. Bild erstellt. Jawohl. Ich mache etwa gerne mal einen Screenshot. Also, dann musst du noch schauen, wie sie zufrieden sie sind. Das ist gut, Fisch ist gut, Zufriedenheit ist gut, Schnaps haben sie. Ja, der Sound, Mann. Da sieht es ein bisschen knapp aus irgendwie. He? Also, ich mache hier noch eins. Weil ich muss eh noch, wir brauchen den Segel. Segel braucht es auch. Und dass jetzt der schon nicht durchdreht dort, kommt da auch noch ein Lager. Genau. Lassen wir das mal so. Lassen wir das mal so. Ich glaube, die nächste Stufe braucht die Kleider gar nicht. Also, aber ich glaube, das ist jetzt gut. Und dann machen wir doch das Sie mal haben gerade. ein neues Zwischenziel erreicht. Ja! Mal, die brauchen Kleider auch. Ich glaube, ich muss ja noch ein bisschen mehr von dem machen. Brennt das immer noch? So, also hey. Also, wir machen hier mal. Gebäude wurden zum Raub der Flammen. Ja, das geht nicht. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Schon eine Hafenstadt. Schau da, du. Hä? Wir kümmern uns gerade um Lehm. Das muss gerade ratzfatz gehen. Da haben wir jetzt nämlich schon einen. Jetzt kann man einfach drauf drücken. Lehmgrube. So, das kann gerade hier runter gehen. Da, Arbeiter. Da kann man zwei. Zwei her tun. Pro Grube. Aber das längt nie her, weil ich will hier wirklich vorwärts kommen. Können wir hier noch gerade eine her tun. So, und auch ein Lagerhaus gerade nebendran. So. Spielstand gespeichert. Natürlich bis hingere. Und zwei Ziegeleien. Das sind Ziegeleien. Die sehen cool aus. Ich nehme an. Werden Ziegel hergestellt. Von denen kann man wirklich nicht genug haben. Das ist wirklich wahnsinnig. Wahnsinnig doof. So, kann man aufrüsten. Die verlängern die Wege. Hier sieht man zum Beispiel bei der Feuerwehr, hier alles, was grün ist, ist gut. Man sieht hier, es wird schwächer, wie weiter entfernt das ist, logischerweise. Oder? Irgendwie passt mir das nicht. Schnell etwas schauen. Die hat doch mehr Einfluss. Da wo die Schuhe oder die Kirche her tun. Ja, das ist schon gut. Lassen das. Das wird die Wege noch verlängern. Aber eben, die müssen zuerst mal hergestellt werden. Außerdem braucht es dann mehr. Was ist los? Das bedeutet uns viel. Kleider, Fisch. Ja, wir bauen alles nach. Das ist doch kein Problem. Das ist doch alles kein Problem. So. Wir machen genug Fisch. So wie es aussieht, muss ich mich noch ein bisschen mehr um Kleider kümmern. Machen wir. Wir machen das hier gerade so weiter. 1, 2, 3. Jetzt habe ich es eigentlich gemacht. Moment, Moment. Da muss noch ein Strössli durch. So, der Doppelstrasse ist mir jetzt eigentlich egal. Gleich. So. Die brauchen das, he? Das ist wichtig für die. Ja gut, Kleider, wer will schon nackt rumlaufen? Niemand, nehme ich an. Ja. Brauchen die Arbeiter, kommt. Es kommt ja. Ihr bekommt ja Kleider über. Vielleicht muss ich noch einen machen. Den kann man dann auch aufmotzen, wenn ich dann mal ein bisschen Steinchen habe. Die sind ja dran. Aber ich brauche Arbeiter. So, kommt da. Hey. Ihr seid doch zufrieden. Sieht es eigentlich mit dem Schnaps aus? Ich glaube, ich muss noch ein paar Feldchen machen. So. Es geht auch ein bisschen da hinten. Da muss ich eh noch ein Lagerhaus machen, sonst streite ich durch. Jetzt kommen die Vögel über, so kann ich da grad. Ich mache jetzt mal genug. Ja, ich mache nachher nicht die ganze Zeit immer wieder da gehen nachbauen und machen. Das ist jetzt cool, jetzt kann man da schön die Felder ausfüllen. So, dann haben wir hier noch zwei her, da habe ich jetzt nicht schön her. Da. Voilà. Könnte man eben da auch aufrüsten, weil der ist ja total überfordert. Da müssen wir bloß. So geht's nicht besser. Hm. Lenkt das immer noch nicht? Also sicher mal den aufrüsten, dann kann man mehr lagern. So, wir brauchen noch mehr Leute. Da gibt es eine Quest. Am besten machen, da kommen immer coole Items über. Ich lese es nicht, gell? Holen Sie das Geschenk Ihres Einwohners ab. Wo ist das? Da. Das ist das Geschenk. Hä? Es hat da etwas. Ah, da! Spielstand gespeichert. Und was ist das gewesen? Ach, Sie sind viel zu gut zu uns. Also, ich reisse noch alles wieder abreißen. Wenn ich so gut bin. Nein, jetzt gefällt es mir wieder. Zeig mal da. Das sieht gut aus. Schnaps macht mir Sorgen. Schnaps macht mir echt Sorgen. Ich glaube, ich muss das doch ein bisschen aufmotzen. Wie sieht es mit Herdäpfeln? Herdäpfel auch nicht viel, Mann. Also. Ich los mal schnell so. Nein? Lass doch das machen. Ich will aber noch mehr Leben. Ich brauche einfach die Steine. Ich mache zuerst die Steine. Da haben wir noch. Da kann man drauf drücken. 1, 2, 3, 4. Da haben wir sogar zwei gerade. Ah, aha, aha. So, zuerst mal die Lehmgrube, das Lagerhaus, das Strössli her, am besten gerade verbinden. Ja. Das müssen wir anders noch her tun, aber das lassen wir jetzt so. Zack, zack. Sehr gut. Die sind doch ein bisschen überfordert. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Von mir aus freigegeben. Ich danke Ihnen, dass Sie dieses Verlagshaus gerettet haben. Welch Glücksfall nach dem endgültigen Bruch mit unseren wütenden, ich meine, wichtigen. War das jetzt schon Zensur oder bloß Politur? Wer kann es schon sagen? Das sollte doch eigentlich schon länger mit dem Schnaps. Brauchen die auch noch Schnaps? Immer wenn ich nachdenke, werde ich Ja. irgendwann wütend. Wieso? Ja, ich weiss, sie brauchen noch Würstchen. Gut, Steinchen werden jetzt mal gemacht. Ich könnte noch ein paar Arbeiter brauchen. So, ein bisschen aufsteigen. So. Das ist doch mal gut. So, also Würstchen, ihr bekommt Würstchen, dann machen wir doch die. Da wird das Feld. Ja, das wird eh alles verlagert. Das wird alles total nicht anders passieren. Und ich glaube, das mache ich nämlich jetzt schon. Und die machen Umweltverschmutzung. Und das werde ich nicht unbedingt hier haben. Das heisst, wir warten jetzt noch schnell ein bisschen mit dem. Wir kaufen Stahl ein. Und das können wir einfach brauchen. Um andere Inseln zu machen. Oder, dann können wir einfach, dann nehmen wir so eine Insel. Ich will schon schauen, wo ich Bier herstellen kann. Hier wird Bier hergestellt. Da haben wir gerade beides. Hopfen und Getreide. Da haben wir einfach nur Getreide, Herdäpfel und Trauben. Aber ja, hier machen wir die richtige Schweinezucht. Ja, das werden wir so machen. Aber im Moment, dann wir noch ein bisschen weiter aufmotzen. Wir brauchen hier gleich noch ein paar Häuschen mehr. So. Voilà. Das können wir dann wirklich brauchen. So. Wie gesagt, das ist die Ziegel, die brauchen wir einfach. Das Zeug brauchen wir einfach. Und zwar massenhaft davon. Was ist dein Problem? Bretter, ja. So, arbeitet. Gut, also, wir brauchen Stahl. Ohne Stahl, ja. Wir müssen schnell warten, bis wir ein bisschen Stahl haben. Ich könnte das schnell selber machen, statt warten. So, Eisen. So Zeug gerade machen, wirklich. Das braucht einfach Stahl und alles die Sachen. Gut, da haben wir hier noch eine. Gerade alles nehmen. Ah, das mit dem Brettli da. Komm, nice. Nice, nice, nice. Ein Feuer ist ausgebrochen. Eine Explosion erschüttert eine ihrer Fabriken. Ich hätte es doch wissen. Die Schnapsfabriken. Ich hab's vergessen. Ich hab's verhangen. Macht nichts. Kann passieren. So, dass wir hier irgendwie verbinden. So. Ein Feuer ist ausgebrochen. Das Ganze ist nicht so elegant, aber... So. Und sicher geht die nebendran. Das ist super. Das ist super. Von diesem Zeug können wir einfach nicht zu viel haben. Eigentlich können wir von gar nichts zu viel haben. So. Die sehen schon cool aus, schau mal. Super. Ich liebe es. So. Kohle. Das können wir auch hier hinten machen. Ja. Ziehen wir hier runter. Wir können dann später auch auf denen umsteigen. Aber im Moment müssen wir uns mit Kohlerei oder irgendwie so. Die Flammen heisst wurden das. gelöscht. Wie heisst das? Kohlerei? Kohlerei, sagen ja. Das gibt Kohle. Die sollten lange eben nicht so in den Weg kommen. Ja, das stört Bäume. Da. So. Wir machen jetzt das Ganze ein bisschen auf. Zwar Feldwägli und so weiter. Ich muss schnell etwas trinken. So. Also, das machen wir Stahl. Wenn wir es gerade unten machen, wir machen das Zeug gerade unten. Das braucht enorm viele Mitarbeiter. Also das braucht jetzt 100 und die habe ich noch nicht mal. Also da sieht man Arbeitskraft. Bauern, da habe ich jetzt 85. Ja. Das ist nicht gut. Alle Achtung, ich ziehe meinen Hut vor Ihnen. Ah, der Schnaps. Der Schnaps. Alles Alkis. Das ist aber... Ah ja, das ist natürlich wegen dem. Sorry, tut mir leid. Jetzt sollen wir den noch aufmotzen. 20 Brettchen, ja, das mit diesen Brettern, ehrlich. Das ist am Anfang mühsam, das bessert dann. Ich könnte noch mehr machen, ich könnte auch einkaufen. Noch Bretter einkaufen. So. Sonst Fisch, das ist gut. Hedef ist echt gut. Jetzt müssen die da... Es kommt, es kommt. Ich bin nicht auf einem schlechten Weg. Gell. Du siehst, wir können schon eine Schule machen, Seife. Das machen wir alles auf der anderen Insel. Ich muss einfach Stahl haben, es ist Stahl gekommen. Neue Befehle? So, das nehmen wir jetzt. Waren. Bretter. Ja, die müssen wir jetzt auch grad mitnehmen. Stahl. Und nehmen wir noch ein bisschen Steinchen mit. So. Admiral auf der Brücke! Also, wo haben wir gesagt, wo wir das machen? Da. Ja, ich glaub, wir machen das da. Jetzt hier ein Strand. Ja, der ist näher. Ah, sieht cool aus. Das wird cool. Ich freue mich schon. Also. Koordinaten eingezeichnet. Ich habe manchmal ein bisschen Probleme mit dem Netz. Ich weiß auch nicht, was los ist mit meinem PC. Gibt es halt. So. Jawohl. Das läuft. Es läuft. Können wir da noch ein bisschen mehr von denen nehmen? Wir sind da noch Stahl am Machen gewesen. So. Und die brauchen sogar 200 Mitarbeiter. Also vorsichtig und sparsam mit dem umgehen. Die verpesten auch alles, aber im Moment muss ich das solo sein. Ich werde das sicher wieder auch noch ändern später. Also das Ziel ist eigentlich, dass ich überhaupt keine Fabriken und nichts mehr hier auf dieser Insel habe, sondern alles um Häuser. Dann wird hier eine Weltausstellung oder das Grösste, hier eins oder so, oder? Vielleicht das Öl ist, glaube ich, das Einzige, dann, was ich vielleicht brauche. Mal schauen. Ich meine, das ist das Ziel, das ist das, was ich vorhabe. Und das ist meistens nicht so. So, jetzt haben wir das aufrüsten. Dann läuft das jetzt auch schon ein bisschen besser. Aber ich werde jetzt nach und nach eigentlich immer mehr Steine eben brauchen. Ich will das jetzt alles hier verziegeln. Dann sind sie nämlich schneller unterwegs. Auf denen. So, aber es braucht halt einfach viel Stein. Aber du siehst, das ist schneller. Die ganze Wirtschaft wird schneller. Sie sind eben schneller unterwegs. Auf das brauche ich halt tonnenweise Ziegel. So, jetzt sind wir da. Und bauen doch hier einen neuen Kontor. Im Moment müssen wir hier halt auch ein Städtchen aufbauen. Also wir brauchen einfach Bewohner. Das ist dann später anders gelöst. Das ist jetzt eben doof. Das haben sie nicht gelöst. Also man kommt hier nicht Berg jetzt drauf. Ich wollte jetzt hier Häuschen machen. Machen wir halt. Machen wir es halt so. Das wird nichts Grosses. Also die werden jetzt dann sehen. So ein bisschen auf die Uhr schauen, Mann. Ich weiß gar nicht, was ich, wenn ich aufgenommen habe. Ich gehe jetzt ein bisschen nach Gefühl. So, da brauchen wir Häusli. Da brauchen wir Häusli, das heisst, wir brauchen wieder Bretter und. Aber wir machen hier etwas ganz Kleines einfach. Auch ein bisschen selbstversorgend. Aber nicht grossartig. Aber einfach so, ja. Die braucht es halt dann gleich. Ja, wir sind nicht immer da. Ja. So. Also, eins längt. Es längt eins. Also, aber zuerst Marktplatz. So. Später kann man das nämlich anders lösen. Und ich kann euch jetzt schon sagen, das Spiel, das Game, das fängt erst bei den Ingenieuren oder Investoren, ich weiß nicht. Einfach nach der dritten Stufe. Das Spiel fängt erst dann an. Das wird erst dann so richtig geil. So. Ich weiss, es braucht Brettli und alles. Aber das ist am Anfang halt ein bisschen mühsam. Also es dauert halt ein bisschen länger, das Ganze. Wir brauchen halt Brettli, das heisst, wir gehen jetzt hier Brettli holen. Das wird dann mal so ein bisschen unser Hauptlager. Ihr seht, jetzt haben wir hier schon 150 Bretter. Wir sammeln das jetzt. Und jetzt kann man hier das Lager vergrössern. Ah, da hat schön Platz dort. Oder? Da kann man so die dann immer um 50 erhöhen. Das braucht's jetzt. Das braucht's wirklich. So. Das Verhältnis ist immer noch gut. Wir sind alle im Plus. So, wir brauchen hier einfach noch ein bisschen Mitarbeiter wegen dem da. Die 200, das ist einfach überrissen. Aber Stahl, es braucht Stahl. Es gibt dann mehr Leute, wenn wir dann hier nachher Bier machen. Bier. Bier, Kirche, das kann man eben auch jetzt schon eigentlich. Die habe ich hier wollen her tun. Die hat auch Platz dort. Hä? Ist die Strasse weggenommen noch ein bisschen. Eine Schule machen wir da jetzt mit einer Universität. Also da kommt dann schon noch einiges. Gut, ist der wieder da? Jawohl. Ja, komm ein bisschen näher. Da kann man da nämlich, brauchen noch ein bisschen Brettli. Nehmen wir jetzt Brettli mit, dass wir können bauen können. So. Wir leeren das gerade. Das fühlt sich jetzt nämlich ziemlich schnell. Admiral auf der Brücke! Wenn wir jetzt ein bisschen mit dem auch beschäftigt sind. Ja, ich weiss. Kein Stress. Du hattest schon noch Kontor gehabt. Hat jetzt Paprika. Ich weiß gar nicht, was ich da so machen soll. Ja. Es gibt noch so viel. Es gibt noch so viel. Gut, Stahl wird produziert, das ist schon mal sehr gut. Der Weg von dort her ist auch nicht so weit. Es gibt Items, die wir kaufen können. Zum Beispiel das Schiff schneller sein. Da kann man schon mal schauen, Kann was das so die... gedruckt werden? Das kann Neben all sicher. den anderen Spitznamen haben wir begonnen, sie unseren Meister zu nennen. Ich fürchte, Ah, ich Meister. denke, die Leute werden es schlucken. Du. Die hat auch so Natürlich wissen Items. Sie, was das Beste ist. Zum Beispiel die Fischereien plus 10, oder? Plus 10%. Ziegeleien. Das kostet nichts. Ja, das ist schon nicht schlecht. Eben, es wächst immer wieder. Ja, da müssen wir dann noch schauen. Am besten ist aber ein Schiff einfach hierher stellen. Eine geradezu vielschichtige Person. Was hat der? Sir Archibald Blake. Womit kann ich dienen? Der ist da, das sind so... Das sind coole Sachen da. Bewegungsgeschwindigkeit plus 10. Aber das kaufen wir dann alles später. Wir werden Millionen haben von Stützen. Einfach jeder aller Anfang ist schwer. Aber das... Wir rüsten dann alles aus, wird die Hand ausruht, es wird alles eingerichtet, alles automatisiert. Kennen ja alle noch. Aber das ist hier einfach wieder ganz, ganz geil. Ganz, ganz cool, so gut gemacht. Einfach gut. Neue Befehle? Neue Befehle! So, da lassen wir jetzt gerade dort. Ich weiss, die brauchen alle zusammen Leute. So. Wir machen gerade Fisch, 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 Fisch. Da ist Fisch. So. So. Ich kann da mit Facecam machen, aber ich glaube, das ist hier nicht so lustig. Vielleicht in einem Game, wo man ein Horror-Game oder so, ist das vielleicht lustiger. Aber wenn ihr wollt, kann ich auch Facecam machen. Und wenn ihr meine Fresse mal wollt sehen, in einem Video bei einem Final Fantasy, dort sieht man es. Sieht man meinen Kopf. So, eine Feuerwehr. Ganz wichtig. So. Ich glaube, jetzt hat es genug. Hat's genug? Das machen wir noch ein bisschen. Wir machen noch ein bisschen. Wir haben ja Häuschen. Also denen muss es nicht prächtig wunderbar gehen. Also, das ist jetzt nur Arbeitskräfte. So. Da hat noch mehr Brettchen. Das ist doch toll. Das können wir gerade eigentlich aufrüsten. So. Gut. Da haben wir gesehen, machen wir die Würste. Muss das ein bisschen merken. Spielstand gespeichert. Und da machen wir, wo machen wir Bier? Nein. Sie haben Da. Ein neues Zwischenziel erreicht. Da machen wir Bier. Da können wir schauen, ob wir hier noch einen Hafen können machen können. Anlegestellen. Da. Da. Ja, ich kann so Anlegestellen, eine weitere her tun. Aber noch nicht jetzt. Dann kann man da, können sie auch hier her. Wir sind nicht um die Inseln herum, ist ja logisch, oder? Genau. So, jetzt kommst du da. Gut. Wo bin ich geblieben? Ich glaube, wir machen mal Schluss. Ich weiß gar nicht, wie lange ich jetzt für den Part gemacht habe. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Eben ein Däumchen oben, ein bisschen Liebe wäre cool. Und dann sehen wir uns beim nächsten Part. Dankeschön, bis dann, see ya.